Klappern im Vito. Ich sitze hier in einem Vito 447, Baujahr 2007, ein 116er CDI. Das ist mein Fahrzeug in der Familie und ich habe den gerade übernommen gehabt. Der hat schon ein paar tausend Kilometer runter und was mir jetzt aufgefallen ist beim Fahren über Kopfsteinpflaster, ist ein klapperndes Geräusch hier aus dem Armaturenbrett hervor irgendwie. Okay, ich habe mir jetzt mal hier so ein Demontage-Verkleidungsset besorgt, um da wenig kaputt zu machen irgendwo. Hab mir Videos angeguckt und tatsächlich kommt man mit dem hier rüber, juckelt ein bisschen hin und her und hier oben ringsherum sind einfach Verzahnungen drin. Das heißt, dieser Blendrahmen hier, der geht tatsächlich komplett im Stück raus, samt der Lüftungsgitter und samt der Bedienung hier unten. Das Radio bleibt drin. Gut, ich versuche mal die Hand freizunehmen. So, wenn der raus ist, ja, so, juckelt man den hier so ein bisschen raus, weil hier noch auf beiden Seiten, ich drehe das mal um, dass wir das mal sehen hier irgendwo. So, hier hinten sind jetzt nämlich noch die Lüfter dran und die sitzen hier so ein bisschen im Schaumgummi, hier hinten. So, aber dann kann man den hier abziehen. So, da ist jetzt überhaupt nicht mehr dran. So sieht das aus. Was hier übrig bleibt, warum hängen die Kabel? Ja, die Kabel waren jetzt hier vorher noch angeschlossen. Die habe ich einfach jetzt alle nochmal abgezogen, um die Blende komplett zu entnehmen. Habe dann festgestellt, dass hier in dem Radio, das ist hier oben verschraubt mit Imbusschrauben. Und hier, die war halb raus gewesen. Die hat also in sich schon ein bisschen geklappert. Das war aber noch nicht die Ursache meines leisen Klapperns. Und ich bin tatsächlich letztendlich, ich will es kurz machen, ich habe das mehrfach auseinander gehabt und habe dann hier im Auto mit der Probe, indem man hier einfach drauf das simuliert dann auch ein Kopfsteinpflaster. Und dann bin ich mit dem Ohr überall lang, habe alles innen drin festgehalten, wo das Klappern herkommt. Tja, um es kurz zu machen, der Übeltäter letztendlich war dieses Bedienfeld hier im Fahrzeug. Das sitzt hier unten drin. Das kommt aber mit raus mit der Blende. Das ist erstmal in die Blende eingerastet. Und wenn ihr die Blende habt, zieht ihr hier die Stecker hinten raus und dann habt ihr das mit in der Hand. Tja, und dieses Bedienteil hat ja hier 1, 2, 3, 4, 5, 6 Tasten. Und dieses Tastenfeld in meinem Fahrzeug hier oben ist tatsächlich, ich muss es mal nochmal scharf stellen irgendwie, so. Dieses eine Tastenfeld hier oben in meinem Fahrzeug war nicht belegt. An sich klappern die Tasten hier alle ein klein bisschen, aber bei den Tasten, da sitzt dahinter ein kleiner Drucktaster und der hält die ganz leicht auf Spannung, sodass, wenn das Ding eingebaut ist und man klopft hier dran, dann hört man von denen nichts klappern. Der hier hatte aber von hinten keinen Drucktaster und deswegen hat der tatsächlich hier vom Klopfen hat der geklappert. So, was ich jetzt gemacht habe ist, um hier draußen irgendwie nichts zu verunstalten. Hier hinten sind 4 Torx-Schrauben. Die kann man vorsichtig rausdrehen. Dann kann man diesen kompletten Deckel hier einmal abheben. Darunter findet sich dann die Leiterplatte, die bleibt drin. Und diese Leiterplatte kann man auch dann sofort einfach gerade hoch abnehmen. Und legt die vorsichtig beiseite und dann sieht man dahinter schon die 6 Knopfmechanismen. Die sitzen in solchen kleinen Gleitschienen drin und die haben da etwas Luft, deswegen klappern die. Und da habe ich bei dem einen, der mich jetzt hier offensichtlich so gestört hat, einfach jetzt ein Stückchen Schaumgummi mit reingesteckt. Den brauche ich nicht. Habe die Leiterplatte wieder gerade draufgesetzt und den wieder verschraubt. Und jetzt von der Probe her, also da klappert nichts mehr. Vorher hätte das also wirklich hier gerasselt. Gut, ich baue das alles wieder zusammen. Und das war die spannende Ursache hier bei meinem Vito 447 des nervenden, leisen Klapperns hier ständig im Armaturenbrett. Ach so, noch was. Hier der Mechanismus hier, der ist richtig irre konzipiert. Ich gehe mal hier zur Lüftung rein. So, sehen wir noch was hier? So, der Mechanismus hier. Ich drehe das mal um, dann gucken wir da mal hinten rein, wie das gelöst ist. Ich muss ja halt mit einer Hand filmen.
Und zwar gibt es hier unten, vielleicht schaffen wir das noch, hier unten, da ist einfach ein Kegelradmechanismus und da greifen zwei so eine Lüftungsklappen ein und die Lüftungsklappen verschließen sich dann. Die sind hier oben an der Kante, sind die etwas gummiert, sodass die dann wirklich, wenn sie geschlossen sind, da anliegen und hier tatsächlich nicht mehr klappern. Jetzt sehen wir es nicht so richtig. Fehlt mir das Licht einfach hier von unten. Diese Ansteuerung hier vom Drehknopf vorne bis hinten durch zu diesem Kegelrad hier unten, die ist nochmal mit einem Kardangelenk sogar hinterlegt, mit zweien sogar, weil man ja vorne hier diesen Knopf einfach dreht und wir sehen, das Kegelrad da hinten hier vorne bleibt einfach auf der Stelle. Und dieser Mechanismus, wenn man den hier so anfasst, der sieht doch ziemlich dünn aus und auch irgendwie für meine Begriffe hier wirklich klapperanfällig. Aber letztendlich beim Fahren und beim Klopfen, obwohl das klapperig aussieht, hat das tatsächlich irgendwie so gelegen, dass das keine Geräusche bei mir gemacht hat. Wäre sicherlich auch ein bisschen herausfordernder, hier irgendwie das Ding leise zu kriegen. Ja, so, ich bin ganz zufrieden, dass das so gut geworden ist. Okay, ob es nun endgültig funktioniert, sehe ich noch nicht. Ich raste jetzt erstmal wieder hier diese Bedieneinheit ein. So, richtig rum. Die sitzt hier einfach so drinnen. So, sehen wir das ein bisschen? Ja, sehen wir ein bisschen. So, die rastet hier so in Nasen ein. Und so, dass die ganze Bedieneinheit hier dann wirklich, also ist ziemlich wenig, staunt man. Generell ist diese ganze Verarbeitung hier vor dieser Blende, weil die Blende ist tatsächlich noch zweischalig gemacht. Ja? Die hat also hier diese Außenblende und diese Innenblende hier. So, und die ist hier mit solchen Wulsten einfach dann zusammengeklebt hier. So, und solche zweischalige aufeinanderliegende Konstruktion in sich, die arbeitet natürlich und die birgt hier an jeder Stelle, knarzt es. Ich bin mal leise. Ja, auch diese Halter hier an der Seite, also das ist alles, also ich staune, dass das tatsächlich, dass das nicht mehr knarzt im ganzen Fahrzeug. Wenn es hier ausgebaut ist, okay, dann fehlt jetzt denen ein bisschen die Spannung und deswegen macht das besondere Geräusche, wenn es eingebaut ist, verspannt sich das alles ein bisschen. Aber so richtig toll konzipiert, finde ich, ist das noch nicht. Aber was soll's. Es funktioniert, es sieht ordentlich aus. Und im Normalfall klappert da ja dann auch nichts mehr. Gut, das war erstmal, ich stecke das mal wieder ran und dann gucken wir mal, dass wir nochmal weitermachen. So, ich habe jetzt nochmal die Blendeneinheit hier, die Tastatureinheit ist einfach bloß jetzt eingerastet. Jetzt kommt diese Bedieneinheit, die sitzt da drüber. Die ist lediglich hier verschraubt an zwei Torx-Schrauben. Und ich versuche mal jetzt hier noch mal ein bisschen Licht drauf zu kriegen. Denn hier ist noch was Spannendes. Wenn man das hier so, und zwar hier gleich in der Mitte. Hier nämlich. Hier war es bei mir so, dass hier, sieht man jetzt ein bisschen schlecht, hier sitzt ein kleines Kunststoffteil, wie eine kleine Nase. Und das ist nach innen gedrückt gewesen zu dem Teil. Sah aber so aus, als wenn es original mal rauszeigen sollte. Und nämlich genau hier unten drunter einrasten will. Und das war also bei mir original nicht so. Entweder ab Werk oder da hat schon einer drum gebaut. Ich setze das jetzt hier dann wieder rauf und ziehe das mit dem kleinen Haken unten das Kunststoffteil wieder rüber, sodass das hier richtig reinflutscht. Dann hat das Ganze nämlich hier eine kleine straffe Verbindung auch auf der Mitte zwischen dem Teil und dem Teil. Und dann wird es hier wieder sauber verschraubt. Und dann müsste das eigentlich auch wieder okay sein. So, jetzt ist das hier wieder perfekt angerastet, was ich vorhin sagte. Mit dem kleinen Schnapper, dass der wirklich hier in der rückwärtigen, in der Mulde drin sitzt. Dadurch haben wir hier zwischen eine Spannung.
Und sehen wir das noch besser? Hier sind die eigentlichen Haken von dem Teil, die hier noch untergreifen. Aber wer das ausgebaut hat, der sieht das. Auch wenn es jetzt in meinem Video nicht so richtig prickelnd zu sehen ist, wie das da zusammengehört. Hier, also wirklich bloß auf die Schnappe achten und auf das Mittelteil. Die Schrauben wieder vorsichtig anziehen und dann ist das hier wieder richtig gut zusammen. So, alle Kabel sind wieder eingerastet. Hier auf der Seite sehen wir es nicht so richtig. Okay, und jetzt kommt die ganze Blende hier einfach wieder vorsichtig mit dem Schaumstoff hier erstmal durchnavigiert. Jetzt gucke ich noch, dass hier unten dieses Kabel wirklich hier hinten in der Höhle, in der passenden Höhle dazu verschwindet. Und dann wird die ganze Blende tatsächlich nur wieder hier vorsichtig ringsherum rangesteckt, bis sie einrastet. Gut, ich muss das aber mal machen und brauche die Hand dazu frei. So, habe die Blende also jetzt wieder rangedrückt. Hier etwa auf der Höhe, hier sind zwei Metallfedernasen, die sich seitlich spreizen. Die sind hier noch drunter, die halten also wirklich die Blende hier auch noch am rückwärtigen, am Chassis hier fest. Und alles andere ist hier bloß ringsherum gesteckt. Gut, also, das ist alles wieder drin. Kurze Probe. Also das ist tatsächlich Armaturbrett, das hört sich gut an. Da ist kein Klapper-Geräusch mehr. Gucken wir mal an. Warnblinker geht auch wieder an. Alles andere teste ich jetzt nochmal. Und dann geht's auf zur Probefahrt. Abschließende Probefahrt und Tests sind bestanden. Also das funktioniert jetzt wieder richtig gut. Und das Klappern ist jetzt hier auch wirklich verschwunden. Ja, ich hoffe, ich konnte ein paar Anregungen geben, wenn der eine oder andere auch mit Klapper zu kämpfen hat hier vorne im Armaturenbrett. Ciao!